Wi dickeren Song. Do drinnen geht's ja schon vull rund. Billy, ich mag kee Munition verschwenden. Brav. Zwing mich nicht, Munition zu verschwenden. Billy, du hast aa fast nix mehr. Da soll ich jetzt weiterspielen, nachdem du das so vergeigt hast. Du hast. Weil du die Pistole niegschmissen hast. Und weil du die Raupe net gscheit getroffen hast. Deswegen haben wir jetzt ein Schlamassel, ja. So, ja. Da geht's jetzt weiter. Da, Bazooka! Siehst? Haben wir wieder Munition. Super. Mit Kanonen auf Fliegen schießen. Und ansonsten? Ich glaub, du kannst da uffiekraxeln, wenn ich mich jetzt nicht täusch. Irgendwas kann man da noch tun. Ah, siehst. Kannst du was genauer anschauen. Ja, erstens ist das Die Geste ist cool, gell? So, ja. Das heißt, ich will net. Aha, so. Geil, oder? Ja, entschuldigen Sie die Verzögerung. Wenn's mal wieder länger dauert, schnappt ihr en Snickers. Ha, ich hab sogar Snickers. Uah. So, raschel, raschel mal. Du auch. Streber. Aber dafür hab ich auch noch Mars. Und Twix und, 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 und. Magst du Mars, oder? Nein, von ganzen Mars-Fan bin ich überhaupt nicht, ja. Mars mag ich schon. Das ist Haar jetzt. Das schiebe ich mir jetzt gleich ins Gesicht. Da, was ist da drin? Was ist da drin? Flügel. Kannst du dir vorstellen, was du mit denen machen willst? Ja, natürlich. Du musst vielleicht bei der schwarzen Figur noch die andere Hälfte, oder? Ja, ich bei der schwarzen. Gibt's aber nichts mehr jetzt, oder? Mhm. Das war jetzt nur das, was ich auswendig wusste, was zu machen ist. Jetzt muss ich grübeln. Du musst auf der Karte schauen. Aber sie hat auch noch den Schlüssel, gell? Irgendwo muss der noch passen. Sie hat noch den, den hat sie in den weggeschmissen, glaub ich. Du kannst da auch hin und her switchen mit Kreis. Okay. Das weiß ich, ja. Also im Menü. Das weiß ich, ja. Bei dem, wo du halt stehen bleibst, das. Irgendwo passt der Schlüssel noch. Pass mal auf, warte mal. Ich vermute, geh mal auf, ich glaub, im ersten Stock irgendwo. Ich glaub, da hinten ist Areal, das große. Ah, da. Da. Na, scheiße, da nicht. Vielleicht da die. Die rote Tür da. Die rote Tür. Ja. Oh, die rote Tür da. Versuch macht klug. Aber wenn man so viel Munition verbraucht, hat man auch wiederum einen Vorteil. Man hat nicht dauernd Inventarplatzprobleme. Ja. Ja, schon, oder? Ja. Rebecca kann sie aufschließen. Eigentlich müsstest du den jetzt behalten und dann selber ablegen. Dass du jederzeit wieder aufklappen kannst. Nur du willst das Kunst. Also, schau mal. Musst du weiterschauen. Musst du mal das Licht machen. Kannst du da drüber kraxeln über den Tisch. Anders kommst du nicht hin. Warum? Ach so. do ebber nit aufgeraamt hot, heerst. Kannst awwer auf de Tisch immer aufklettern, für des is er ja do. Dann do runterhüpfen un des Licht anmachen. Dann den Tisch gleich widder do in die anner Richtung weiterschieben, wenn du schun hinstehst. Siehst du dann gleich, wo du den hinschieben musst. Okay. Wenn des nächste Bild kummt. Genau. Oh, Munition, e Schlaraffenland do. Hier scheint etwas zu sein. Der Zeiger. Ach, scheiße. So viele Knöpfe. Was war's denn jetzt da? Das war's, gell? Genau, aber sowieso irgendwo, aber hab ich halt vergessen. 2. September. William Albert. Der William is ja im zweiten Teil aa dabei, gell? Das is der mit dem Auge im Arm. Das muss doch wert war, sowas. Hühnerauge. So groß sin die, was meinst du? Bäh. Wo bist du jetzt schon? Billy, Munition noch in? Der Bäcker war da, wo der Lord rumgekraxelt. So. So, nun muss ich rauf zum Zeiger, oder was? Ja. Wie komm ich da? Bist raus? Nach dieser Türe müssen Sie geradeaus. In 5 Metern links abbiegen. Jetzt links abbiegen. Jetzt bei der Türe raus. Nach dieser Türe geradeaus weiter, oder? Das ist dann, ja, geradeaus weiter. In 5 Metern müssen Sie rechts abbiegen. Jetzt rechts abbiegen. Nach der Türe gleich links abbiegen. Jetzt links abbiegen. Ah, kannst du eigentlich gleich die Dings da, genau, dass wir das los sind. Zuerst das Kaffee da wieder nehmen. Oder nur Platz? Ja. So rei, oder was? Aha. Ja? Ja. Bin ich da mit der Rebecca oben, hab ich mich auch aufgesperrt. Du musst durchs Schwimmbad und hinten wieder bei der Tür raus. Also Treppe rauf. Oberhalb der Treppe 180 Grad links. Das haben wir noch gar nicht, also jetzt hat zumindest noch nicht, da gibt's ja ein paar Türen, da ist ein Uhrensymbol drauf. Und die Die scheren wir jetzt gleich auf. Lauf! Wehe, die Rebecca verschießt jetzt da auf die blöden Rammers, weil dann krieg ich da eine und hau ich da rein. Na, da möchtst du nicht drin sein im Spiel. Oh ja. Rebecca ein bissel schnackseln. Pixelmuschi. Ja, das darf man erst ab 16 anschauen, darf man sich nicht mehr die Muschi schon sagen, oder? Nicht mehr wie bei der Katz. Ja, stimmt. Was geht denn jetzt? Du brauchst das da, ja, das Teil. Weg. Du musst dich schon vor die Uhr hinstellen. Ach so, da. 0815. Ja, du musst in die andere Richtung dran. So geht das jetzt. Beim nächsten Ton ist es 8 Uhr, 15 Minuten und 0 Sekunden. Das finden wir gleich wieder. Und die andere ist, glaub ich, auch im Treppenhaus. Bloß zwei Türen? Ich hab mir gedacht, das waren drei. Ist das dann später? Ja, die andere ist, glaub ich, die. Warte mal, geh nochmal nach oben. Oder was gerade war. Genau, die andere. Na, da warst du auch schon drin. Ja, okay, na, passt schon. Passt schon, passt schon, passt schon. Ja, die eine ist im Treppenhaus, gehen wir jetzt zuerst mit der rein, die wo wir sicher wissen. Was ist mit der da oben, da oben? Das ist eine mit die, die wo von Schwertern zugeweckt ist. Das kommt erst später. Genauso wie die rote, die da links oben hat. Da unten ist eine. Die ist jetzt offen, ja. Und wo ist die andere? Da unten. Die da ist offen. Ja. Gehen wir mal erst ruhig, jetzt erst mal runter, oder? Nein, geh zuerst in den oberen Raum. Weil da unten brauchst du den zweiten Mikrofilm. Da raus, oder? Ja. Jetzt schnell laufen, dass der Billy keine Munition verschießt. Die Ficker da, hey. Ich bin schon richtig gegangen jetzt. Ja, klar. Hinten rechts raus. Also, da gibt's nichts mehr, da, oder was? Ja, was ist jetzt da drinnen? Machen wir Vergrößerung. Nein, das ist die, mit der, wo du schießt, die R2. Genau. Mit dem rechten Analog kannst du das. Die wäre. Ah, da waren wir schon drin halt. Waren wir schon drin halt. Ja, schon, müssen wir jetzt da raus und da rein, ja. Genau. Ah, nach der nächsten Tür mach ich wieder einen Schnitt.